Die Brasilianerin hat den Männern dieser Welt den Kopf verdreht, doch ihr Herz gehört nur ihrer Familie. Zusammen mit Elimantombradigen ist es das Topmodel, die zuckersüßen Kinder beim Aufwachsen zu beobachten, und die niedlichsten Fotos zu pustern und zu twittern, was das Zeug hält. Dank Mami Giselle Bündchen, ihres Göttergatten und der Paparazzi in aller Welt kann geiler, die ihnen nun die schönsten Schnappschüsse der Starfamilie zeigen. Die Geschwister kommen super miteinander klar und wie alle Kinder lieben sie ihren Daddy? Und wenn Tom Brady wieder als Quartaback für die New England Patriots ins Rennen geht und mehr und mehr zur Football-Legende wird, feuern ihn seine Lieblinge tatkräftig an. Oder Giselle Bündchen trainiert mit ihm im riesengroßen Garten und zeigt dabei, was für einen beneidenswerten Traumkörper sie immer noch hat. Noch traumhafter sind Fotos der Familie am Strand, zu Pferd erkundet Giselle Bündchen mit ihren Schutzlingen die endlose Weite der Natur. Ohne den Hausherren geht es auch in den Kletterwald oder einfach zum Bäumchen pflanzen in den heimischen Garten. Wenn dann Tom Brady und seine Liebste wieder vereint sind und das Traumpaar entweder in mich knutscht oder eng umschwungen ist, weiß man, diese Familie hat das Glück gepachtet. Vivian Lake Brady und Benjamin Brady wachsen in einer wundervollen Welt voller Liebe heran. Untertitelung des ZDF für funk, 2017